Ach, wir sollen e Heilmittel holen für die Hilda. Bei Vatras, zu dem wollte ma sowieso gehen. Weil ma Heiltränke und so Sachen brauchen. Auf seinem Hof treibt sich auch einer rum. Sehn du ich noch keinen? Vielleicht da oben? Und die Kuttenträger, die suchen ja natürlich nicht nur irgendjemanden, sondern uns. Na, da is keiner. Und Cavalorn is aa nimmer da. Der war nämlich dort zuletzt mal gewesen. Aber auf dem Weg zur Stadt soll einer sein. Das heißt, irgendwo da unten. Vielleicht einmal mal speichern. Bevor er uns einfach überrascht. Ach, da haben wir doch so einen schon. Wir brauchen halt nochmal dringend einen Runenstein mit Magie, weil der mehr aushält. Also, was heißt mehr aushält? Der verschwindet dann immer wie die Spruchrollen. Windfaust. Na, Wasserfaust. Wollen wir die mal ausprobieren? Nochmal speichern. Oh oh. Ich glaub, mit der Windfaust wird es nix, eh? Wie schaut's denn aus mit der Wasserfaust? Ach, das sind zwei. Das war knapp. Wie immer. Und wir brauchen schon fast nach jedem Suchenden brauchen wir wieder Heilung. Das ist natürlich nicht so gut. Sind da noch mehrere hinten? Können wir noch mal schnell hinten schauen? Da geht's zu Lobart und da hinten. Ach, da steht auch noch rum. Ja, den sollte man vielleicht auch noch antreten. Bevor er weiterhin Unheil verbreitet. Was sagt er denn zu Pfeilen? Nix. Also Pfeile mag er nicht. Großer Feuerball. Den können wir nicht hernehmen. Die Eiswelle, nehmen wir mal die her. War ja exzellent. Ja, war widder knapp. Also, wie sehn ma schon, die stecken gut ei. Das heißt, wir müssen uns jetzt dann ordentlich ausrüsten in der Stadt. Da brauchen wir erst noch en Zauberspruch, denn da vorn haben wir noch einen. Windfaust. Gut, keine Ahnung, was das bringt. Auf jeden Fall nicht viel. So, nehmen wir mal en Eispfeil her, da wir noch das Mana auffüllen. Und werden nochmal den Kuttenträger da vorn niederknüppeln und niederzaubern. Damit schon mal wenigstens draußen Ruhe ist von den Typen. Da vorn steht er unterm Baum. Aber nimmer lang. So, Moment. Ach, das bringen sie total. Also Eispfeil ist schon mal nicht gut. Dann eben auf die gute alte Weise. Der Meister will deinen Kopf. Niemand wird dich jetzt noch retten können. Ja, ist ja gut. So, er hat auch noch mal retten können. Dann kriegen wir noch ein bissel Gold. So, Gletschererz oder so Zeug. Und eine neue Stufe. Ganz gut, können wir uns gleich mal drin weiterbilden. Nachdem wir bei Lord Hagen waren. Ich weiß gar nicht, warum er sich so aufregt. Gut, dass du kommst. Du musst mir helfen. Ach, Diego ist schon da. Wir können nur abwarten. Was sind das für Klamotten? Die habe ich von einem Händler vor der Stadt gekauft. Die Wachen wollten mich zuerst nicht reinlassen. Außerdem muss ich ja nicht jedem unter die Nase reiben, wo ich herkomme. Stimmt auch wieder. Sehe ich auch so. Aber auch wenn ich meine Schattenkluft abgelegt habe, bin ich immer noch der Alte. Und ich habe große Pläne mit dieser Stadt. Worum geht's? Hier hat sich eine ganze Menge verändert, seit ich weg bin. Ich muss zusehen, dass ich wieder auf die Beine komme. Wo ist das Problem? Ich muss ins obere Viertel. Da ich aber weder Bürger der Stadt bin, noch genug Gold habe, um die Wachen zu bestechen, brauche ich dich. Ich soll dir also Gold leihen. Quatsch. Ich habe Gold. Sogar sehr viel Gold. Leider habe ich es nicht bei mir. Du musst mir mein Gold besorgen. Ich glaub nicht, dass sich daran was ändert. Gold soll ma finden, und wo soll das sei? Ich werde dir helfen. Gut, pass auf. Ich habe damals, als die Barriere noch stand, einen kleinen Schatz versteckt. Ist schon eine ganze Weile her. Darum habe ich auch vergessen, ihn mitzunehmen. Und ich kann hier zurzeit auf keinen Fall weg. Um es kurz zu machen, du musst für mich ins Minental gehen und mir mein Gold holen. Wo ist das Gold versteckt? Direkt am Austauschplatz. oberhalb der verlassenen Mine. Es ist in einem Lederbeutel. Aber schau bitte vorher nach, ob es der richtige ist. Nicht, dass du den ganzen Weg umsonst machst. Woran kann ich ihn erkennen? Er ist voll Gold. Eine ganze Menge Gold. Du hast es nicht gewusst. Ich werde versuchen, dein Gold zu finden. Tu es einfach. Das reicht mir schon. Ist das wirklich wahr? Kannst du mir was beibringen? Ich muss mich erst um meine Geschäfte kümmern. Ach so. Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. Wie laufen die Geschäfte? Lausig. Warum hat mir keiner gesagt, dass Khorinis in der Zwischenzeit so verkommen ist? Keine Ahnung. Ich habe die Stadt so kennengelernt. Hättest mal vor einigen Jahren hier sein sollen. Es hätte dir gefallen. Ich bin ganz deiner Meinung. So, Diego, wir wollten erst einmal zu Bosper, um etwas Kohle zu machen. Ich hätte das anders gemacht. Wo hast du dich schon wieder so lange rumgetrieben? Ich brauche neue Felle. Hast du welche dabei? Natürlich, und zwar einen ganzen Haufen. Ich habe hier ein paar Felle für dich. Das ist eine schlimme Sache. Ja, das ist nicht vertont. Schafsfell? Du hast doch nicht etwa bei irgendeinem Bauern die Schafe auf der Weide abgeschlachtet. Würde mir nie im Traum einfallen. Wolfsfell, das ist gut. Fell von Wargen. Zähe Biester sind das. Was zur Hölle ist das für ein Fell? Das habe ich einem Troll über die Ohren gezogen. Das ist ein halbes Vermögen wert. Gute Arbeit. Wenn du mehr hast, komm zu mir zurück. So, das hat sich auf jeden Fall gelohnt. Wie sieht's in der Stadt aus? Bisher gibt es nichts Neues. Schau später mal wieder vorbei. Ach so, so, wir möchten noch ein bissel handeln. Zeig mir deine Ware. Und zwar haben wir Bolzen zu verkaufen, die brauchen wir nämlich nicht. Das ist eine schlimme Sache. Ich hab so einiges gehört. Und sonst haben wir eigentlich nix, eh. Das ist eine schlimme Sache. Davon lass ich lieber die Finger. Einen Eschenbogen haben wir selber. Dann haben wir noch einen Buchenbogen. Ich wär mir da nicht so sicher. Ulmenbogen. Was haben wir denn im Moment für einen? Normalen Bogen mit Schaden 40 und Geschicklichkeit 25. Geschick haben wir aber 47, also das heißt. Da bist du ja wieder. Genau. Wir könnten uns einen anderen Bogen leisten. Nicht alles glauben, was man hört. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Ich hab da meine eigene Meinung. Und der nächste wird Das war doch schon vorher klar. Jagdbogen oder der Ulmenbogen. Wenn wir noch unser Geschick ausbauen, und das kann man machen. Ich hab da meine eigene Meinung. Also kaufen wir den Ulmenbogen. Sag mir nicht, du hast das nicht gewusst. Das war doch klar. So, jetzt brauchen wir natürlich nur noch etwas Geschick. Glaubst du wirklich daran? Und dann können wir den auch benutzen. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. So, jetzt gehen wir mal zu Lord Hagen, wie gesagt, und bringen ihm den Bericht und dann kann man da auch noch Lernpunkte kriegen, also Erfahrungspunkte. Und vielleicht sogar ein bisschen die Ausrüstung, wer weiß. Ist das wirklich wahr? Das interessiert mich nicht. So, Lord Hagen, wie wir wissen, sitzt in dem Haus drin.